Die Damen, die Herren. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Wir beruhigen uns. Artillerie hier. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Getroffen! Eiserne Faust, allzeit bereit! Zerstören! Ja, Herr Kommandant! Niemand kann uns aufhalten! Alles klar! Tod dem Führer! Wird ausgeführt! Verstanden! Und los! Kann man mich gleich wieder in Ordnung bringen! Flammenbunker. Alles klar! Niemand kann uns aufhalten! Alter, den Nachschub haben wir gehabt hier. Verstanden! Dann hat er schon mal ein Problem. Alles klar! Lang lebe der Widerstand! Verstanden! Es lebe der Widerstand! Tod dem Führer! Hier gibt es nichts mehr zu tun, Herr Kommandant. Der Führer ist uns jetzt schutzlos ausgeliefert. Schnappt ihn euch, Jungs! Schutzlos ausgeliefert, jawohl. Also 46 haben wir, gell? Ohne Strom, geht das da noch? Das ist schon, gell? Geht das gut? Ja, gut, Mann. Niemand kann sich dort dem Stahl entgegenstellen. Ja, dann besorgen wir, rücken ab. Der Panzer rollt, Herr Kommandant. Der Himmel weint für unseren Feind. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Maximale Truppenstärke erreicht. So, wir brauchen noch dringend einen Wurfrahmen. Mann, wie schaut's denn aus da? Ein Gänsemarsch. Wird schon, oder? Ein Gänsemarsch an die Front. Wie kann ich helfen? Bereit, Herr Kommandant. Herr Kommandant? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Jäger macht Meldung. Machen uns auf den Rückweg, Herr Kommandant. Wie schaut's denn aus? Können wir was ausbauen? Die Heimatfront. Der Turbolader. Aber wenn das leer ist, dann bringt mir der auch nichts mehr. Der Himmel weint für unseren Feind. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Artillerie hier. Schon unterwegs. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Upgrade abgeschlossen. Dreimal Wurfrahmen. Muss langen. Hellmann zur Stelle. Forschung abgeschlossen. In Ordnung. Der macht mal eine kleine Reparatur, gell? Für zwischendurch. Wie kann ich mich nützlich machen? Eine neue Anweisung? Du, sag mal, mit dem Radar kann ich da hinten reinblicken? Ja, nicht, oder? Wenn ich da mit drüber halt, sagt er dazu. Erwarte Ihren Befehl. Meine Waffenbrüder, ausbauen. Bodenangriff. Strategische Kriegsführung. Ich mein, was hast, hast, oder? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Zu Ihren Diensten. Herr Hellmann. Bin schon auf dem Weg. Upgrade abgeschlossen. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Ihr Panzerlein. So, rollert an die Front. Mit den Waffenbrüdern Seite an Seite roll ich da durch. Wie ein Wahnsinniger. Hellmann zur Stelle. Forschung Forschung abgeschlossen. Wie lautet das Angriffsziel? Hol die Kisten doch. Sie ziehen Feuer! Hau die Schüttel weg. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Zu Ihren Diensten. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Eiserne Faust, allzeit bereit. Zu Ihren Diensten. Ich schließe mich euch an. Helfern zur Stelle. Bereit zum Feuern! Wir sind unter heftigem Beschuss! Alter, die Schüttel is geflogen. Stellung halten! Warten auf Ihre Befehle! Zerstört! Ich bin auf eurer Seite. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. Do san Wurframmen. Wo liegt der Plan? Die verfluchten Nazis haben... Tod dem Führer! Egal, Soldaten, wir mähen sie genauso nieder. Und wir mähen sie nieder. Wohin soll ich vorrücken? Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Ich schließe mich euch an. Der Wirbelwind, aha, mehr Balken. Jawohl, Herr Kommandant. Wird ausgeführt. Feuer! Lang lebe der Widerstand! Zerstören! Feuer! Der Panzer rollt, Herr Kommandant. Ich schließe mich euch an. Feuer! Ja, du hast. Gut, ist gut. Ja gut, großer schon, oder? Zu Ihren Diensten. Passt auf, wo ihr hintretet, Jungs. Ihr Befehl? Setzen uns in Bewegung. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Ein Nachschub, den braucht ihr nimmer. Verdeckte Operation. Ich schließe mich euch an. Voll. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Ja? Pass auf, der Reparaturheini. Die Dorfverteidigung ausschalten. Warum? Wie lautet das Angriffsziel? Zerstören! Das kann man nicht leicht wieder in Ordnung bringen. Ich bin auf eurer Seite. In welche Richtung? Entfernung? Anweisungen? Nicht schießen, wir sind auf eurer Seite. Erzähl mir doch keinen Mist. Ihr kommt mir nicht bekannt vor. Es gibt weitere Wehrmachtsangehörige, die sich dem Widerstand anschließen würden. So, bleibet hier. Nicht nur eure Gruppe. Aber wir sind alle dazu bereit, General Hart zu folgen. Gut zu wissen, dass noch andere auf unserer Seite sind. Was zur Hölle ist hier vorgefallen? Jemand hat Wind davon bekommen, was sie vorhaben, und den Führer auf dem Weg hierher gewarnt. Das dürfte nicht allzu schwer gewesen sein. Lang lebe der Widerstand! Mach es kurz, Soldat. Der Führer hat uns befohlen, ein Flugzeug für ihn einsatzbereit zu machen. Wir haben das Flugfeld sabotiert, damit er nicht entkommen kann. Er war richtig wütend. Er hat einige Truppen zurückgelassen, um uns zu verhaften, und hat sich dann in die Stadt aufgemacht. Das Hauptquartier in der Stadt besteht aus einem gut abgesicherten Luftschutzbunker. Er könnte sich dort versteckt halten. Gut gemacht, Soldat. Schnappt euch den Ex-Führer. Er kann nicht entkommen. Viel Glück, Herr Kommandant. Ein Luftschutzbunker in der Stadt, oder wie? Das Versteck des Führers finden. Ey, der Flugplatz geht mir, gell? Da kann ich dich nicht verstecken. Wie lautet das Angriffsziel? Artillerie bereit, Herr Kommandant. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Auf in den Kampf! Ihre Gebäude werden angegriffen. Flakbunker, haben wir gleich. Diese verfluchten Yankees können jetzt abspringen. Wer springt ab? Wer dit da? Ich schließe mich euch an. Okay, Mann. Da muss ich grad noch den Führer finden. Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Ich bin auf eurer Seite. Zu Ihren Diensten. Hey, da is er. Der Panzer! Lang lebe der Widerstand! Der tut mich dumm schon. Feindlicher Beschuss, Sir. Bei dir, nicht, oder? Ich kann das selber spielen. Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Verfügbar. Aber da rennt schon, was da los ist. Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Wir werden angegriffen. Sie haben Festen erwischt. Wir warten auf Ihre Befehle. Verdammt, es werden keine Gefangenen gemacht. Eiserne Faust. Tod dem Führer. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. In welche Richtung? Entfernung? Meine Waffe hat eine Chance verdient. Befehl erhalten. Der zerlümmelt mir meine Panzer. Ja? Zu Ihren Diensten. Du, warte mal. Der macht dich halt, wenn er dich erwischt. Der macht den Bunker kalt. Jawohl. Wurfrahmen bereit. Eiserne Faust, allzeit bereit. Motoren starten. Da kommt Nachschub, gell, von den Yankees. Wir werden angegriffen. Ich höre. Bereit zum Feuern. Der Panzer rollt, wohin Sie wollen. Hindernisse, egal. Also wie gesagt, ein kleiner Stau. Aber grad ein kleiner. Wir kommen in Frieden. Eine neue Anweisung. Tod dem Führer! Hier, da steht der Weg umeinander. Jetzt die Vorteil. Wir warten auf Ihre Befehle. Die Katastrophe, du. Setzen uns in Bewegung. Wo treibt der da schon? Ein Pirouettendreher. Artillerie hier. Der Pirouettendreher des Reiches. In welche Richtung? Entfernung? Wurfrahmen. Draufhalten. Zeit wird's. Wie lautet das Angriffsziel? Feindlicher Beschuss! Langstreckenartillerie zu Diensten. Fahrer! Der Panzer rollt, wohin Sie wollen! Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Wir befolgen jeden Befehl, Herr Kommandant. Wurfrahmen bereit. Wie lautet das Angriffsziel? Hallo, Führer, wo bist denn? Motoren starten! Ja, warte mal. Hindernisse! Ich fahr da rundum. Egal. Meine Waffe hat eine Chance verdient. Und der Hellmann macht das da. Den kriegt er schon klar, oder? Hätt ich gesagt. Artillerie hier. Ich brauche ein Angriffsziel. Na los, zeig, was du drauf hast. Lang lebe der Widerstand! Wir werden angegriffen! Befehl wird ausgeführt. Ich schließe mich euch an. Und los! Wird gemacht, Herr Kommandant. Eine Panzerfabrik. Aha, da drin. Ich schließe mich euch an. Wir werden angegriffen. En Flakbunker. Wo sockt dan? Kein Bomber verfügbar, warum nicht? Alle Bodeneinheiten. Höhere Feuerrate, jawohl. Das hämmer gern. Tod dem Führer! Wir werden angegriffen! Hau noch drüber, du. Langstreckenartillerie zu Diensten. Raketen, Feuer! Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Artillerie hier. So, wart einmal, mit durch. Da ist der Feind. Wir fahren. Aha. Hat er schon mal nicht geschafft. Allzeit bereit. Tod dem Führer! Werden angegriffen! Artillerie bereit, Herr Kommandant. Befehl wird ausgeführt. Eine Rheintochter, was ist das? Das ist wunderschön. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Unterwegs zur Feuerposition. Tod dem Führer! Angetreten! Befehl erhalten! Befehl wird ausgeführt! Freunde, angetreten. Der Bunker muss weg. Die Frau hat blau gewirrt. Ich bin auf eurer Seite. Die toben sich da drin aus, gell? Verstanden, Herr Kommandant. Wie lautet das Angriffsziel? Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Der Bunker ist ausgeschaltet, Herr Kommandant. Auf in den Kampf! Wo ist der letzte Bunker? Der letzte Bunker möchte ich noch, oder wie? Luftschlag verfügbar. Wenn er meint, dann kriegt er ihn. Ja, gut, der Luftschlag unterwegs sind. Wir werden angegriffen. Das ist ein russischer Tiger. Jetzt, wenn die kommen, Wir müssen hier weg. dann bin ich fällig. Eiserne Faust, allzeit bereit. Die Stadt ist jetzt im Süden ungeschützt. Los, Männer! Los, Männer! Wir stürmen! Auf in den Kampf! Zerstören! Auf in den Kampf! Der Panzer rollt, Herr Kommandant! Ein Glück, das war mein Flugzeug. Und die verschanzt damit. Bereit, wenn Sie es sind, Herr Kommandant. In welche Richtung? Entfernung? Befehl bestätigt. Wie lautet das Angriffsziel? Wird ausgeführt. Feuer! Der Himmel weint für uns. Onkel Helmut, kämpfen du. Maximale Truppenstärke erreicht. Auf in den Kampf! Gegnerisches Feuer! Niemand kann uns aufhalten! Artillerie hier. Warte auf Ihre Befehle! Wird ausgeführt! Feuer! Ab sofort kämpfen wir für die gleiche Sache. Kommandant! Hellmann zur Stelle. Ruiniert mein ganzes Werkzeug! Vernichtung! Alles klar! Pass auf, die Rheintochter. Weg damit. Truppenstärke erreicht. Zerstören! In welche Richtung? Entfernung? Die maximale Stärke. Das war alles dafür. Wie Sie wünschen, Herr Kommandant. Panzerfaust zur Stelle. Die Panzerfaust, du. Schon auf dem Weg. Ihr Befehl? Ihr Wunsch ist mir Befehl. Wurfrahmen meldet sich zur Stelle. Mein Blick ist stets gen Himmel gerichtet. Drei gar nicht. Eine neue Anweisung? Es ist meine Pflicht, Ihren Befehlen Folge zu leisten. In welche Richtung? Entfernung? Ich nehme die Wolken unter die Lupe. Den brauchen wir nicht, oder? Gewehrschütze angetreten. Die Maschine mit wieder. Artillerie hier. Maximale Truppenstärke erreicht. Mit Tapferkeit und Kampfgeist. Ja, pass auf, was hat er gemeint? Ein Bunker, wo ist der Bunker? Wird gemacht. Im Rathaus? Da haben wir ja unseren Führer. Aha, da haben wir schon. Diesen Abschnitt sofort umstellen! Wir knöpfen uns diesen verdammten Konvoi vor und schnappen uns den Bastard. Mal sehen, wer von unseren Jungs ihn zu fassen kriegt, Hellmann. Ein Konvoi? Wo ist der Konvoi? Ach so. Doch kein Konvoi. Eins, zwei, drei! Tu es! Wir sind Zeugen der Geschichte, Price. Nein, die Autoren.